Am vergangenen Wochenende ging es dann los auf eine 3-tägige Tour quer durch den Wald. Mit allem, was dazugehört, wie Holz machen, Lagerfeuer, Stockbrot und eine entspannte Runde mit den Jungs, war das Schlafen für mich im Freien ohne Zelt eine ganz andere Erfahrung. Nach ca. 10 bis 15 Kilometern mit Gepäck durch den Wald wandern, war ich abends immer froh, mein Camp aufzuschlagen. Ich versuchte mich dabei mit der Übernachtung unter einem Tarp oder einer Hängematte. Ich traute meinen eigenen Knoten nicht, deswegen baute ich noch zusätzlichen Tarp auf. Unerwartet fand ich die Nacht in der Hängematte wesentlich angenehmer als die unter dem Tarp.